Hallo zusammen, willkommen zu einem neuen Film in meiner Rubrik Naturerlebnisse. Heute nehme ich euch mit nach England zum Besuch des Peak District Nationalparks. Wie üblich fahren wir durch den Kanaltunnel mit dem Eurostar nach London und von dort aus weiter nach Chesterfield. Die bekannteste Persönlichkeit aus Chesterfield war sicherlich George Stephenson. Er war ein Hauptgründer des Eisenbahnwesens, lebte sehr lange hier in Tapton House. Auch hat er seine letzte Ruhestätte hier gefunden. Chesterfield selbst hat ein imposantes Rathaus sowie eine sehenswerte Markthalle. Der geschwungene Kirchturm ist bereits aus weiter Entfernung zu sehen. Hallo Tim, schön dich zu treffen. Schön, dich zu treffen, Thorsten. Danke für deine Zeit. Kannst du uns sagen, was macht den Peak District Nationalpark so besonders für dich? Nun, es ist sicherlich der älteste Nationalpark in England, gegründet in den frühen 1930er Jahren, zwischen zwei großen Städten, nämlich der Stadt Manchester im Westen und der Stadt Sheffield, welche nicht weit von hier ist. Und es ist hier sehr friedlich und sehr ruhig. Und wir werden alles sehen. Wow, da freue ich mich drauf. Lass uns gehen. Ja, lass uns gehen. Okay. Mitten im Nationalpark gelegen befindet sich Shedworth House. Für Naturliebhaber interessanter sind die darum gelegenen ausgedehnten Parks, welche sehr schön sind, aber auch die Einwirkung der Menschenhand nicht zu übersehen ist. Während unseres Spaziergangs im Park können wir überall Schafe und ihre Lämmer sehen. Wir kommen durch die Gemeinde Enser und dann sehen wir sie in der Ferne ruhen, die Damhirsche. Damhirsche sind Tag und Nacht aktiv und können daher leicht im Park gesehen werden. Im Peak Nationalpark kommen auch Rothirsche vor, welche ansonsten fast nur noch in Waldbiotopen zu erleben sind. Auch wenn es sich um eine invasive Art handelt, so sind Grauhörnchen überall im Nationalpark zu entdecken. Eigentlich aus dem Westen der Vereinigten Staaten kommend, haben sie sich auf den britischen Inseln überall breit gemacht. Zwar dominieren Schafe, aber auch immer wieder sind Rinder zu sehen. Der Nationalpark befindet sich überwiegend in über 300 Höhenmeter. Trotz seines Namens ist die Landschaft nicht durch scharfe Gipfel, sondern durch abgerundete Hügel geprägt. Sein Gebiet ist hauptsächlich in zwei Teile unterteilt. Dark Peak im Norden, wo Moorlandschaften vorherrschen, und White Peak im Süden, wo die meisten Einwohner leben. Wir befinden uns nun im Mühlsandsteingebiet. Mühlsandstein ist der Stein hinter mir. Hier ist ein Beispiel für Mühlsandstein. Ah ja, das heißt Cover Edge. Und dies ist ein typisches Kalksteingebiet. Entschuldigung, ein typisches Gebiet mit Sandstein, Mühlsandstein. Und in vielen Teilen von Derbyshire gibt es Kalkstein. Gleich hier gegenüber kannst du ein Beispiel einer Kalksteinmauer sehen. Die Vegetation an diesen beiden angesehenen Orten ist leicht unterschiedlich. Gleich da drüben, direkt vor uns, ist die Stadt Bakewell, welche im Peak Nationalpark liegt. Diese charmante Stadt besticht durch Geschichte und malerische Schönheit und ist eines der Muss-Standorte im Peak District. Die ganze Stadt strahlt Charme aus und daher lohnt es sich, durch ihre Straßen zu schlendern und ihre besonderen Ecken zu entdecken. Und das ist das Dorf Moniash, welches nicht weit von Bakewell ist. Bakewell liegt gleich da drüben im Osten. Moniash ist im weißen Peak-Bereich. Die etwa 300 Einwohner des Dorfes leben überwiegend vom Tourismus und der Landwirtschaft. Selbstverständlich sind im Nationalpark auch viele Pflanzen und Blumen zu sehen, welche ich euch hier in einer Zusammenstellung zeigen möchte. Bei einer Wanderung über den Millerstalweg, welcher eine der besten Wanderrouten im Nationalpark ist, können Besucher unvergessliche landschaftliche Erlebnisse haben. Der Weg führt über eine Reihe historischer Viadukte, die ursprünglich als Eisenbahnstrecken gebaut wurden, und verleiht der natürlichen Landschaft einen Hauch voll Geschichte. Insbesondere das Monsal Head Viadukt gilt als architektonisches Juwel, das sich über ein wunderschönes Tal erstreckt.
Vom Viadukt ergeben sich atemberaubende Ausblicke auf die Umgebung mit dem Fluss Sway, der sich darunter windet. Während sie spazieren gehen, können die Besucher also viele Panoramablicke genießen. Nach einer kurzen Pause in Castletown begeben wir uns weiter über einen Aussichtspunkt bei Matlock, weiter zu einem Bereich im Gebiet der Gemeinde Middleton. Entlang des River Bradford sind wunderschöne Wanderungen möglich. Insbesondere die Pause unter einem Felsvorsprung ist etwas Besonderes. Und so können wir, bevor wir zu unserer nächsten Station reisen, die wunderschöne Landschaft in uns gehen lassen und für eine kurze Zeit genießen. Kannst du uns sagen, wo wir sind? Okay, Thorsten, wir sind jetzt auf dem Longshore anwesend, welches ein Teil des Peak District Nationalpark ist. Es ist eine schöne Jahreszeit, auch weil die Rhododendronbüsche aus dem Hochland Indiens blühen. Natürlich sind sie hier nicht heimisch, zudem neigen sie dazu, die Gärten zu übernehmen. Hier unten links ist das, was man Haha nennt. Und das ist ein ziemlich seltsamer Begriff. Wegen der Tatsache, dass Menschen, die ein Anwesen besaßen, ein sehr großes wie dieses Longshore-Anwesen, eine ganze Graslandschaft sehen wollten, mit Hof und so weiter, aber ohne Unterbrechung mit Zäunen. Und deshalb bauten sie das. Auch wenn sich die meiste Fläche im Nationalpark im Privatbesitz befindet, ist es überall erlaubt, wandern zu gehen. Vorbei an großen Wasserreservoirs reisen wir weiter in Richtung Pleaklow. Die Wanderpfade hierzu führen noch durch eine waldreiche Gegend. Aber auf unserem Weg auf die etwa 600 Meter hohen Höhenplateaus überschreiten wir schon sehr bald die Baumgrenze. Die moorige Ebene im Pleaklow ist von tiefen, von Regenwasser ausgewaschenen Rinnen durchzogen. Diese Rinnen und die wenig strukturierte Landschaft machen die Orientierung bei schlechter Sicht sehr schwierig, wobei bei guter Sicht die breite Landschaft einfach nur fasziniert und vom Höhenplateau sogar der Snowdonian in Wales zu sehen ist. Wow, Tim, das war ein schönes Erlebnis im Peak District. Oh ja, Thorsten, mir hat es auch sehr gut gefallen. Und ich bin sicher, du hast viele verschiedene Orte gesehen. Ja, vielen Dank. Tschüss. Tschüss.